Bandsägebänder. Einige Leute haben echt Probleme damit, die zusammenzulegen. Dabei ist das eigentlich super einfach. Länge ist unentscheidend. Breite muss man immer gucken. Wenn man richtig breite Blätter, so 140er, da geht das natürlich dann nicht mehr. Bei den normalen Tischlerbändern oder bei der Woodmiser zum Beispiel, da ist das gar kein Problem. Ihr fasst die Dinger so im unteren Viertel. Handschuhe nicht vergessen. Und dann könnt ihr mit den Daumen praktisch im oberen Bereich und dann dreht ihr das nach vorne ein. Und mit den Daumen drückt ihr praktisch das Sägeband runter. Und dadurch kommt das rum. So, aus der Ich-Perspektive. So, nehmen, Daumen und dann so rum einknicken. Blub. Und dann kommt das ganz von alleine rum. Folgt mir gerne für mehr. Ich wünsche euch was.